als Zwiefall mag nicht mit Bummel zu die Ami umfliegen, weil's nicht will, dass da eine Liebschaft draus wird. Also fliegt er allein um. Uschi schickt ihren Alten aufs Handy ausgeschammte, halbnackerte Beuteln von ihrer Selm. Aber denn sein Handy bleibt im Wirtshaus liegen und Pfanni meint, das war ja dann Oberpfarrer das sein. Und die Landweiber zerreißen sie's Mai wegen der Sauerei, bis sie nachher schließlich die Wahrheit außersteht. Danach telefoniert er mit dem Handy, während dass er seiner preisischen Tochter das Radfahren beibringt. Josie sieht das und schreibt ihm einen Strafzettel über 55 € und lernt nachher selbst der Kleinen und ihm das Radfahren. Die heißen der Feidenborn haben der verkrachte uralte Musi, aber die Annalena bringt die dazu, dass am Abend vor der Hochzeit wieder zusammenspielen werden, weil sie das der Mike als ein kleiner Bub schon gewünscht hat. Der Philipp hat ein Rendezvous mit einem Mädel und der Fanny, sein preisischer Stiefsohn, sagt ihm heimlich über einen Stopsel im Ohrwaschel, was er reden soll. Sarah macht, dass das auffliegt, aber samt den möchte das Mädel mit ihm ins Kino gehen. Kathi lernt in einem Kurs, wie man ein Bier einschenkt. Und beim Brei muss an Martin seine Arbeit auch noch mitmachen. Das ist zu viel für sie und drum vergisst's, dass ein Hepfer das Bier rein tut. Also muss die ganze Nacht durchwerkeln, dass das wieder gut macht. Damit dass ihre Arbeit nicht über den Kopf wächst, meldet sie sich von dem Kurs an. Dem Kurslehrer gefällt das aber nicht. Die Landweiber richten für ihre nächste Runden ein Franzosenessen her. Und Pfanni soll ganz besindene Platzl backen. Da ist aber zu blöd dazu. Und drum kauft ihre Schwagerin ein vom Beck. Über die macht sie einen Schokoladguss drüber und alle finden's gut. Ihrer preisischer Stiefsohn wildert im Holztaus ein Hirschgeweih und möchte damit ein Gesellenstickel für die Schreinerprüfung machen. Schandi kommen dem aber dahinter.